Mwahahahaha! Mario, ich habe die Prinzessin! Warte ein Sekunde! Du! Du! Was zur Hölle ist dein Problem? Du blöde Fotze! Wow, du bist richtig wütend! Das wievielte Mal ist das? Macht es dich etwa geil, immer wieder gefangen zu werden? Du dumme Schlampe! Beruhig dich, Mario! Denkst du, weil ich kein Leben habe? Glaubst du nicht, dass ich schon genug mit Scheißeln zu tun habe? Ich bin ein gottverdammter Klampner! Soll ich vielleicht draußen warten, oder? Ich habe so viele verkackte Schuldkröten getötet! Wenn ich noch eine sehe! Gott, diese verdammten Schwuchtel! Die tun doch nur ihren Job! Die haben es noch gar nicht angefangen, du fetter Fickfehler! Du glaubst, ich bin fett? Das ist das allerletzte Mal! Das letzte, gottverdammte Mal! An dem ich deinen verblödeten Arsch rette! Wir gehen jetzt nach Hause und rate, was du lutscht! Meine Eier! Und wann, ähm, wann kämpfen wir jetzt? Wenn du unbedingt kämpfen willst, dann geh zu meinem gehirnabbutierten Bruder! Diese ganze Scheiße macht mich noch krank! Frog!